So, liebe Gaming-Freunde, herzlich willkommen hier bei Johnny and Friends Gaming und wir spielen mal wieder eine kurze Runde hier Disney Dreamlight Valley. Ja, vom 11.05.2023 bis zum 9.06.2023 findet in Disney Dreamlight Valley das Festival of Foolishness statt. Das ist sozusagen, wenn man es auf Deutsch übersetzt, das Festival der Torheit, klingt ein bisschen doof. Ich würde es übersetzen mit das Fest der dummen Streiche. Wobei dummen, das sind ja nicht mal dummen Streiche. Also ich würde es das Fest der Streiche bezeichnen. Und im Laufe dieses Festivals, was ihr auf dem Discord von Disney Dreamlight Valley spielen könnt, könnt ihr Codes eingeben. Und einer dieser Codes, der ist heute mal wieder dran. Und das ist der FOF für Festival of Foolishness, also für das Fest der Streiche, wenn man es auf Deutsch übersetzt. Und dann LOS Hard. Und das machen wir jetzt mal. Gehen wir mal hier rein. So, schauen wir mal, was gibt's denn? Ich glaube, das sind Blumen. Aber wir gucken mal nach, was für Blumen das sind. Oha! So, und als Belohnung gibt es also hierfür, oha, okay, 5 hier Traumscherben und 5 Nachtscherben. Das Ganze kann man dann hier einfordern und ihr habt Zeit, 179 Tage das abzuholen. Ja, damit haben wir jetzt schon bekommen hier die Nachtscherben und die Traumscherben. Wir haben hier bekommen 8 Kürbisse und wir haben hier bekommen entsprechend kleine Belohnungen hier, den Schneeball und das Holz und die Gläser. Ja, das war's wieder mal hier. Infos zum Thema Festival of Foolishness hier in Disney Dreamlight Valley. Oh, hier regnet so ein Blitz gerade ganz schön hier. Ui. Wow, sind das Wolken. So, das war's. Schöne Zeit noch. Lasst ein Like, lasst ein Abo da. Guckt mal in die Playlist rein. Bis dann, euer Nils. Ciao.